Servus, grüßt euch. Freut mich, dass ihr wieder dabei seid. Das ist wirklich schön. Das ist ganz ehrlich, Mann, ich freue mich wirklich, dass ich so viele Zuschauer habe, die wo das interessiert, was ich mache. Weil ich mache eine Kombination, wie ihr es seht, von klassischen Bushcraften und Tactical Bushcraft, wie es ich nenne. Das ist jetzt noch nicht so bekannt. In Amerika ist das weitaus mehr bekannt. Und das ist ein wenig so eine Kombination. Das seht ihr selber. Ich habe ja hier heute so einen richtigen taktischen Rucksack dabei. Das ist ein Trinkblasenrucksack. Den habe ich ein bisschen, der hat hinten ein Maulsystem, habe da meine Pouches drauf gehängt, meinen Schlafsack, ein wenig Jacken, eine Thermojacken und ein wenig Tarp und so, eine kleine Säge. Alles ein bisschen so auf taktisch ausgerüstet und das gefällt mir ganz gut. Und ja, es ist so, jetzt bin ich 41, jetzt mache ich das taktische Bushcraften, weil es mir einfach gefällt, weil ich halt viel Ausrüstung testen mag, dann kann ich auch ein Urteil darüber abgeben, weil wenn ich es nicht teste, weiß ich ja nicht, ob es was ist. Und ob ich mit 50 noch so rumrenne, ich weiß nicht, ich kann es euch nicht sagen, weil ich es selber nicht weiß. Es kann auch sein, dass ich mit 50 den klassischen Bushcrafter mache, sprich ein schöner Waldhut, schöner Bart, Bowie-Messer, Olivenklamotten zum Feuermacher und Holzmacher, gelbe Lederhandschuhe, wie es halt so klassisch ist. Ich denke, das will ich mir machen, aber ich weiß es jetzt auch noch nicht. Genau, ja. Das seht ihr, das ist sehr minimalistisch gehalten heute alles. Ihr wisst, ich bin ja meistens unterwegs mit brutal viel Ausrüstung und ja, ich probiere es jetzt einfach einmal ein bisschen aus mit wenig Ausrüstung. Das habt ihr in letzter Zeit schon bemerkt, ich bin öfter einmal mit wenig Ausrüstung unterwegs, mache auch wieder meine klassischen Touren mit Feuerausrüstung, aber momentan möchte ich einfach ein bisschen genauer schauen im Detail, was brauche ich, was kann man heraus wirklich verwerten, ein Verbraucher oder Braucher, und nur so kriegt man es raus. Okay, ich bin jetzt in einem Waldgebiet, da war ich ja noch nie. Ich war weiter östlich, ist es dann, östlich war ich schon einmal und ich bin jetzt weiter eingedrungen in das Waldgebiet. Das ist ein sehr interessanter Wald, das ist ein wenig so ein Mischmasch, das ist jetzt, da wo ich jetzt bin, ist der Laubwald mit viel Buchen und Eichen. Weiter hinten waren sehr viele Felsen und sehr viele Nadelwälder. Ganz interessant einmal, und ich will mir dann später irgendwo einen Platz suchen, will mir ein kleines Lager bauen. Viel habe ich nicht dabei, ihr seht es ja, das ist alles, was ich dabei habe. Ein bisschen ein Tarp, ein bisschen ein Paracord. Mehr braucht man eigentlich auch nicht heraus. Das, was ich immer dabei habe, so viel, das sind Spielereien, weil ich viel probieren mag und da brauche ich viel Ausrüstung. Aber ihr merkt, ich verfeinere das Ganze. Ich schaue, was braucht man wirklich. Und ja, genau. Mag ich nicht viel erzählen jetzt. Jetzt geht es weiter und wir sehen uns dann im Laufe des Tages und am Abend und hoffentlich morgen in der Früh gut erholt und schauen wir uns den Sonnenaufgang an, wenn man sieht. Ich hoffe mal, und ich hoffe, dass er nicht regnerisch wird. Wenn, ist es egal, ich habe ja ein Tarp dabei, aber zum Arbeiten mit der Kamera ist es halt für mich einfacher, weil die Kamera, die ich da dabei habe, heute, ist nicht wasserfest. Okay, wünsche euch jetzt viel Spaß und bis später. Ja, weil ich den Sparmer jetzt gerade gefunden habe, oder den Pilz, wie man im Hochdeutsch sagt, das ist jetzt ein grüner Knollenblätterpilz. Den sollte man auf keinen Fall essen. Also der ist wahrscheinlich sogar tödlich, wenn man den isst. Viele verwechseln den mit einem Wiesenchampignon, aber es gibt ganz einfache Merkmale, wo man den erkennen kann, dass es sich um einen Knollenblätterpilz handelt. Und die zeige ich euch jetzt kurz. Und das ist nur ein kurzer Hinweis für die, die es nicht wissen. Bitte, wenn es nicht sicher seid, esst die Pilze nicht, weil wie gesagt, so einer kann sehr schnell tödlich sein. Den Knollenblätterpilz erkennt man sehr gut, wenn man den jetzt ein bisschen ausgräbt. Erkennt man unten hier eine Knolle. Ja, hier haben wir mal das gute Stück. Man erkennt hier wunderbar die Knolle unten. Von dem hat der Knollenblätterpilz seinen Namen. Es gibt den weißen und es gibt den grünen. Und diese Knolle ist ein eindeutiges Erkennungszeichen, dass es sich um einen Knollenblätterpilz handelt. Und die sind wirklich giftig. Von dem her nicht verwechseln mit Wiesenchampignons. Ihr seht es ja unten an die Lamellen. Er hat weiße und der Wiesenchampignons hat braune. Und von dem her kann man ganz gut identifizieren.
Ja, jetzt war ich gute 5 Stunden unterwegs, bin jetzt sehr weit weg vom Auto, bin immer weiter nach Westen gegangen und jetzt ist wieder ein schöner Mischwald. Da ist super, da ist echt schön, ganz ruhig. Man hört gar nichts. Der Wind ist jetzt ein bisschen stärker gegangen, aber momentan ist wieder nichts. Traumhaft, hin und wieder mal ein Flugzeug, schön. Man hört kein Auto, gar nichts. Das ist echt super. Und der Platz an sich gefällt mir auch ganz gut. Na, jetzt habe ich da wieder so eine blöde Hirschlaus an. Die haben da überall. Das ist echt nervig. Aber naja, wie gesagt, da baue ich jetzt mein Lager auf. Der Platz gefällt mir. Es liegt sehr viel Holz rum. Da kann man was bauen. Das ist viel Laub hier. Da kann man ein wenig ein Bett bauen, also ein Jägerbett. Und da genieße ich ein paar schöne Stunden. Bis später. Ja, es sind meine Pläne gekreuzt worden. Ihr seht, ich habe es da ein wenig angefangen, wollte eigentlich so einen Shelterbau, sprich mit so Zweigeeiflechten oder irgendwelche längeren Gräser, die was ich dafür eignen. Das Problem ist, ich finde da gar nichts. Da müsste ich jetzt wirklich da hinten von einem frischen Fichtenbaum oder Tanne steht dahinter, das runterschlagen oder von einer Buche frisch, von einem gesunden Baum, und das mag ich jetzt auch nicht. Sowas baue ich eigentlich sehr gern, das habt ihr ja gesehen in meinen anderen Videos. Wenn ein Sturm war, dann einen Tag oder 2 später oder 3 Tage später gehe ich raus und dann liegen fällt nur ja, so Tannen rum und Fichten rum, mit denen man wunderbar sich eine Sache bauen kann. Aber jetzt einfach einen gesunden Baum umschlagen, das mache ich jetzt nicht. Und wenn ich jetzt dann irgendwelche so Kleinigkeiten einflecht, die wo da rumliegen, würde auch gehen, aber das dauert natürlich ewig. Von dem her habe ich entschieden, spanne das Tab drüber und baue so ein bisschen weiter. Ja, für mein Nachtquartier, seht ihr, habe ich halt Moos gewählt. Das ist natürlich perfekt. Moos, ja, jetzt momentan braucht man es nicht unbedingt zur Isolation, weil es ja eh noch so warm ist. Aber im Winter, kann ich aus Erfahrung sagen, ist das unheimlich gut von der Isolierung her. Wenn man sich jetzt da eine schöne Schicht macht im Winter, wenn der Boden gefroren ist, gegen die Bodenkälte, mit so Blätter, Gräser drauf, alles was man so findet,
Tannenzweige und oben drauf richtig dicke Schicht Moos. Also wir reden erst von 30-40 cm. Dann fällt da überhaupt nichts. Also das ist die beste Isolation, was es gibt, finde ich. Das ist perfekt. Und man liegt da schön weich, wirklich gut. Natürlich ist es am allerbesten, wenn es trocken ist, aber wenn es nass ist, geht es genauso gut. Dann braucht man halt einen Schlafsack, der wo wasserabweisend ist oder wasserfest. Ja, genau. Dann geht's weiter. Okay, mein Nachtquartier steht, da kann ich geschützt drin schlafen. Ich habe mir noch ein kleines Dach gebaut, falls doch ein bisschen regnen sollte, weil es ist komplett bewölkt, es zieht komplett zu und ist sehr ruhig. Vielleicht kommt ein bisschen ein Gewitter noch oder Regen, schauen wir mal, ich hoffe mal nicht. Und jetzt werden wir da eine ganz kleine Lagerfeuerstelle machen, die wird wirklich nur ganz klar, weil das bietet sich sehr gut an. Da sind zwei gegenüberliegende Felsblöcke oder ganz große Steine, die kriege ich gar nicht raus. Und drunter ist auch alles Stein. Das ist natürlich sehr gut, da ist die Gefahr von einem Wurzelbrand oder einem Glimmbrand sehr gering. Und ich werde mir da wirklich nur ein ganz kleines Feuer machen, halt, dass ich mir ein bisschen was erhitzen kann, ein bisschen was erwärmen zum Essen und dass ich ein bisschen was habe, ein bisschen zum Reinschauen später, dass ich nicht gar so einsam da raus bin. Okay. Ja, das ist ein richtiger Peacemaker daher. Der ist gut. Ja, habe ich mal wieder ein paar Tonnen gemacht. Hin und wieder ist auch nicht schlecht, aber mit einem Beil oder mit einer Axt ist angenehmer und man kann effektiver und schneller arbeiten. Aber das ist egal. Das ist halt eine reine Tactical Bushcraft Tour und von dem her passt es. Mein Lager hinter mir steht soweit, das seht's. Ich habe ein bisschen Brennholz gemacht, das reicht auch. Ich mache ein ganz kleines Feuer heute, da reicht das locker aus. Und jetzt ist es so, ich bin halt
den ganzen Tag rumgelaufen, bin an so vielen Birken vorbeigelaufen, hätte ein bisschen eine Birkenrinde mitnehmen sollen, habe ich aber vergessen. Oder war zu faul, je nachdem. Ja, jetzt muss ich mal schauen, wo ich noch ein bisschen was Brennbares herbringe, ein bisschen an Zunder und dann machen wir später ein Feuer. Ja, das Einzige, was man da hört, hin und wieder, ist einmal ein Flugzeug. Und sonst ist da komplett Stille drin. Wahnsinn. Habe ich schon lange nicht mehr gehabt, so eine Stille. Echt schön. Wunderbar. Jetzt hat es gerade ein bisschen tröpfelt. Ich hoffe, dass es jetzt nicht das Ringen anfängt, aber laut Wetterbericht, weil ich gerade nachgeschaut habe am Handy, soll es jetzt dann regnen. Und zwar die ganze Nacht. Ich hoffe einmal nicht. Und nichtsdestotrotz machen wir jetzt ein Feuer und ein bisschen was zum Essen. Ja, jetzt machen wir ein bisschen ein Feuer. Zehnt euch einmal Kerzen an. Weil sonst seht ihr ja gar nichts. Jetzt ist es besser. Ich habe da ein bisschen einen Ast gefunden noch. Da ist jetzt ein bisschen ein Kienspann dran. Also der ist nicht viel, ein bisschen was. Ein bisschen eine Rinde, da drauf kann ich Feuer machen. Und ein paar kleine Späne. Und da machen wir Feuer. Ich hätte zwar ein Feuerzeug, aber das ist ja langweilig. Und jetzt greifen wir es an. Ja, ich habe jetzt sehr gut gespeist. Das hat jetzt richtig gut da, mal ein bisschen was essen. Ich habe heute den ganzen Tag sehr wenig gegessen. Ein Haufen Beeren, Pilze oder Schwammerl, wie wir sagen, wachsen fast überhaupt nicht. Schade, aber es ist sehr trocken. Aber ich denke, das wird jetzt dann bald kommen, 1-2 Wochen. Und jetzt muss ich mal mein Handy aufladen, weil das ziemlich leer ist. Ja, wunderbar, wirklich echt schön wieder mal, weil man einfach Ruhe hat raus. Man hört zwar erst oben noch ganz leicht ein Flugzeug, aber im Großen und Ganzen ist da im Wald, ich bin ja ziemlich weit drin, absolut ruhig. Man hört ein paar Grillen, man hört einen Fuchs, der beschwert sich die ganze Zeit, ich weiß nicht, was er für ein Problem hat. Und ansonsten hörst du gar nichts. Das Knistern vom Feuer, das hält sich aber auch an Grenzen, weil ich überwiegend Hartholz, Buchenholz drin habe. Da knistert es nicht so stark und spritzt nicht so rum. Und ja, ich würde jetzt sagen, weil Bushbox habe ich nicht dabei, was ich ein bisschen bereue, weil eine Bushbox ist vom Zug her einfach super und dann raucht es nicht so stark. Und das ist jetzt ein ganz normales Lagerfeuer ohne Luftzufuhr und das raucht halt. Ihr wisst, egal wo man sich sitzt, es raucht immer da, wo man sitzt. Das kennt jeder von uns. Und jetzt würde ich sagen, gibt es ein bisschen Lagerfeuer TV. Ich habe jetzt ein bisschen Bock zum Filmen und das machen wir jetzt.
So ja, mittlerweile ist es ziemlich spät geworden. Habe jetzt lang nur ins Feuer geschaut und jetzt tue ich noch Zähne putzen. Und dann geht es auch schon in den Schlafsack, weil ich mag ja morgen bald aufstehen und mir den Sonnenaufgang anschauen. Dazu einen schönen Kaffee trinken. Das ist für mich der schönste Moment von der ganzen Tour. Und da freue ich mich schon ganz stark drauf. Ja, Freunde der Nacht, ich lege mich jetzt ins Bett. Ich bin schon gut müde. Gerade vorher hat das Ringen angefangen, das hat wieder aufgehört. Schauen wir mal, wie es wird die Nacht. Ich hoffe, dass nichts Besonderes ist, dass ich gut schlafen kann. Und stellen wir dann einen Wecker auf 5:30 spätestens. Und schauen wir uns dann den Sonnenaufgang an, machen wir uns ein kleines Feuer und einen Kaffee. Da sehen wir uns dann morgen in der Früh. Gute Nacht, fertig. Morgen miteinander. Ja, ihr seht es, ich bin schon wieder aufgestanden. Bin halt um 5:30 Uhr raus. Es war komplett dunkel. Jetzt raucht es wieder genau zu mir her. Ist klar. Gestern auch die ganze Zeit hat es zu mir geraucht, egal wie ich gesessen bin, raucht immer dahin. Aber das wisst ihr ja selber, wie das läuft. Ja, wie gesagt, ich bin raus, 5:30 Uhr, war stockdunkel, also brutal. Jetzt kennt man da gescheit, die Nächte werden länger und ja, kühler werden sie jetzt noch nicht. Ein bisschen. Letztes Mal, wie ich rausgelaufen war, war es weitaus kühler. Die Nacht war relativ warm.
Da ich erst einmal sagen, es hat 13, 14, 15 Grad gehabt in der Nacht. In der Früh raus ist es ein bisschen runtergegangen, aber im Großen und Ganzen war es sehr warm. Also im Schlafsack ist es angenehm gewesen, fast zu warm schon. Und zu meiner Nacht, wegen die auch, weil wir wissen, wie man so geschlafen hat, auf dieser Liegefläche aus Moos. Ich habe wahnsinnig gut geschlafen. Das war die beste Liegefläche vom ganzen Jahr bis jetzt. Da kommt kein Isomatten drauf, gar nichts. Eine Moos-Isolation oder eine Liegefläche aus Moos ist einfach wirklich was Schönes. Trotz allem bin ich sehr oft aufgekommen in der Nacht. Also ich habe mich irgendwie so gefühlt, als wenn ich was beobachten würde. Kann ein Uhr gewesen sein, ein Fuchs, was auch immer, weiß ich nicht, aber ich habe es sehr deutlich gespürt. Und von dem her bin ich ständig immer aufgekommen. Das ist dann so ein Wachschlaf-Modus, keine Ahnung. Angst habe ich jetzt überhaupt nicht gehabt. Ich habe mich sehr wohl gefühlt da. Wenn ich im Wald draußen bin, ich fühle mich da wirklich absolut zufrieden und wie soll ich sagen, das ist einfach ein richtig angenehmes Gefühl, wenn ich im Wald schlafe. Aber trotz allem hat mich irgendwas, glaube ich, beobachtet. Das war auf jeden Fall kein Mensch, weil wenn es ein Mensch wäre, dann habe ich nämlich Angst. Das spüre ich dann nämlich auch sehr deutlich. Ich weiß nicht, ob das welche von euch kennen, aber bei mir ist das so. Wenn ich was beobachte und habe keine Angst, weiß es ein Tier, habe ich Angst, dann ist es ein Mensch, definitiv. Das ist irgendwie so ein 7. Sinn, den hat jeder von uns. Man muss ihn nur rauskriegen, wie er funktioniert. Ja, wie gesagt, trotz allem habe ich super geschlafen. War eine schöne Tour, eine schöne Nacht und ein schöner Morgen. Leider war es oder ist immer noch voll bewölkt. Das ist ein bisschen schade, weil wenn natürlich jetzt so ein Lichtspiel ist in der Früh vom Sonnenaufgang, kann man natürlich filmtechnisch das voll geil umsetzen und mit Musik hinterlegen und was Schönes draus machen. Das ist heute nicht so der Fall. Da ist es sehr schwierig. Da braucht man ganz anderes Equipment, dass man da wirklich gute Sachen raussieht, weil es auch relativ dunkel ist. Naja, genau. Und sonst, wie ich jetzt dann mein Lager sauber abbaue, wie das ganze Holz da, schon Healing, da freut sich jemand, wenn er kommt, sagt, das Holz ist schon gemacht. Und die Moosflächen würde ich dann wieder auf die Steine drauflegen. Abwachsen werden sie höchstwahrscheinlich nicht mehr, was ich aus Erfahrung sagen kann, die werden dann halb ein Jahr braun sein, aber ich lege sie einmal rauf, wir dann die ganzen Bodengegebenheit wieder auf Ursprung zurücksetzen, Feuer sauber ausmachen, ein bisschen ausgraben, Wasser draufschütten. Ich habe zwar nicht mehr viel, ich habe bloß noch die eine Flasche da, weil der Trinkrucksack, wenn 3 Liter drin ist, leer, da ist noch fast ganz voll, die brauche ich dann fürs Feuer. Problem ist, ich muss noch ungefähr 4 Stunden zum Auto gehen und brauche ein bisschen Wasser. Aber da vorne habe ich ein Ding gesehen, ein kleiner, ja, See kann man nicht sagen, nicht ein Tümpel, aber so ein kleiner, ja, Teich, keine Ahnung. Da will ich mir ein bisschen Wasser rausholen, ich habe Wasserentkeimungstabletten dabei, die schmeiße ich dann da rein und dann kann man es auch trinken. Das tue ich nicht sehr oft, weil ich es einfach vom Geschmack her nicht so gern mag. Mittlerweile die von Micropur haben jetzt schon relativ gut geworden, die sind nicht mehr so intensiv vom Geschmack. Ja, und dann war es wieder für heute. Ich hoffe, das Ganze da hat euch auch ein bisschen gefallen. Für mich war es wunderbar und hoffe, dass auch ein schönes Video daraus entsteht. Da möchte ich einmal an euch fragen, was meint ihr? Wir haben schon aber angeschaut, meine Videos sind sauber zu lang. Ich habe meine Videos heute aber so zwischen 35 und 45 Minuten um den Dreh. Da hat mich richtig freuen, wenn es mir da Feedback geben wird, dass ich mich ein bisschen darauf einstellen kann, ob die Videos wirklich zu lang sind oder sollte ich es kürzer machen, mehr auf den Punkt bringen. Oder wollt ihr mehr das Ganze einfach begleiten und wenn man es begleiten mag, dauert es halt einfach, wenn man so eine Tagestour macht, 45 Minuten ist halt so. Dann kann man das ja gut nonverbal umsetzen, dass man es auch versteht, um was es überhaupt geht. Ja, genau. Und ansonsten habt ihr auch noch gesehen, Tactical Bushcrafting ist im Endeffekt nichts anderes wie normales Bushcrafting. Normales Bushcrafting ist natürlich ein bisschen professioneller, klar, weil die Leute, die das machen, beschäftigen sich mehr mit, ja, sage ich mal, so Holzverbindungen und Auskerbungen und die haben da Bohrer dabei und sowas. Das geht schon mehr so in die Schreinerrichtung. Das ist jetzt beim Tactical Bushcrafting nicht der Fall. Also da geht es eigentlich mehr Ausrüstung und. Aber im Grunde ist nichts anderes. Naja, okay.
das wollte ich jetzt auch mal sagen. Und sonst sind wir jetzt durch. Ich werde jetzt dann, wie gesagt, marschieren und wir sehen uns bald wieder. Bin jetzt dann, wie gesagt, bald in Amerika, dauert noch 3 Wochen und dann bin ich weg und nimm die Kamera einmal mit. Ich möchte da schon mal 2 Videos so um den Dreh machen, 1, 2 Videos, je nachdem. Und dass da auch ein bisschen seht, was ich da so mache. Und ja, ansonsten sagt der Weitler jetzt Servus, wünsche euch einen schönen Tag und bis bald. Ja, 4,5 Stunden. Na, letztendlich. Morgen. Jetzt haben wir fast den Schnobel verbrennt. Das hat schon heiß noch. Ich kann jetzt sagen, Isolation ist jetzt der falsche Ausdruck. Ich kann jetzt sagen, Isolation ist der falsche Ausdruck. Kann ich sagen. Die ganze Zeit unter dem Tab drin sitzen. Schmutzig. Ganze Geschichte. Ganz weit, ganz allein, schön da auf dem Wald. Bla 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 bla. Schade, weil wenn die Sonne scheint, kann man natürlich vom Filmer her, vom technischen her. Weil das andere Holz, ihr wisst zwar, ein weiches Holz. Ja, wie wisst ihr? Leider war es sehr bewölkt. Jetzt sind wir totalen Schmarrn. Und es war komplett dunkel noch. Es raucht jetzt ziemlich stark. Ja. Aber ich mache das nochmal. Es ist mittlerweile schon so, dass sehr viel, ja, sehr viel, ist da einen ganzen Kaffeesatz mitgesoffen.